In diesem Würzburger Hinterhof entstehen weltweit einzigartige Bilder. Stefan Diller hat dafür eigens diese kleine bewegbare Bühne konstruiert. Darauf sitzt eine Bettwanze. Ein Elektronenstrahl tastet jede kleinste Struktur ab. Vergrößerungen bis zu 400.000-fach sind so möglich. Solche Aufnahmen erfordern Präzision, Geduld und Erfahrung. Der Fotograf Stefan Diller war schon als Jugendlicher von dieser Technik begeistert. Ich wollte immer einen eigenen Beschleuniger im Keller haben. Und ein Elektronenmikroskop ist ja im Prinzip ein Beschleuniger von Elektronen. Also 30.000 Volt ist relativ schnell. Ich habe da hinten im Hintergrund ein Transmissionselektronenmikroskop stehen mit 120.000 Volt Beschleunigungsspannung. Das sind die Elektronen schon vielleicht 0,8-fache Lichtgeschwindigkeit. Für diese Geräte entsteht in Nürnberg ein Museum. Stefan Diller hat mit Lukas Bochtler und Philipp Hörauf 30 Elektronenmikroskope und tonnenweise Zubehör aus dem ganzen Bundesgebiet zusammengetragen. Mit manchen Geräten wurde das HIV-Virus entdeckt, andere waren für die Entwicklung von Mikrochips wichtig. Lukas Bochtler fasziniert der Blick auf den Mikrokosmos, vor allem aber die Technik der Geräte. Sie sind tonnenschwer, sehr, sehr groß. Man braucht eine erstaunliche Menge an Fachwissen, um es überhaupt zu zerlegen, wieder zusammenzusetzen und dann noch mehr als wieder in Gang zu setzen. Ja, also es ist kompliziert. Elektronenmikroskope erzeugen über Magnetfelder einen Elektronenstrahl. Und der eröffnet seit fast 100 Jahren Perspektiven auf die kleinsten Strukturen unseres Lebens. Erfunden hat diese Technik federführend der deutsche Elektroingenieur Ernst Ruska. 1986 erhielt er den Nobelpreis für Physik. Ernst Ruska starb kurz darauf. Seinen ältesten Enkel Thomas begeistert die Faszination der fränkischen Fans für diese Technik. Ältere Geräte von der Firma Siemens, das ist ja die Entwicklung von ihrem Opa letzten Endes mit gewesen. Ja. Eines der letzten Geräte. Nur diese Sammlung in Nürnberg bietet einen umfangreichen Überblick der technischen Entwicklung der vergangenen 100 Jahre weltweit, meint Thomas Ruska. Diese Maschinen, die eigentlich von Wissenschaft und Technik ausrangiert werden sollten, also verschrottet werden sollten, die wieder zum Leben zu erwecken. Und das ist das Besondere an diesem Museum. Es ist Wissenschaft zum Anfassen. Und die Technik lebt wieder und geht nicht auf den Schrott. Das macht es für mich auch so einzigartig, das kann man schon so sagen. Fast 1000 Quadratmeter stehen den Sammlern zur Verfügung. Mehrere 100.000 Euro kosteten die meisten dieser Geräte einst. Die Industrie entwickelte Maschinen mit immer höheren Auflösungen, deshalb wurden die alten ausgemustert. Für die Sammler ein Schatz. Aktuell ist das größere Problem eher, dass die Mikroskope uns schneller wegsterben, als wir hinterherkommen, sie zu retten. Weil wir haben leider schon einige verloren, die historisch wertvoll gewesen wären. Aber es gibt noch ein paar, die noch existieren. Aktuell wird in Stuttgart im Max-Planck-Institut das Sesam 2 ausgemustert. Es ist mehrere Tonnen schwer. Lukas Bochtler und Philipp Hörauf wollen es in den kommenden Wochen abbauen. Die ersten Teile haben sie bereits nach Nürnberg geholt. Wer die alte Technik bedienen kann, geht sicherer mit der neuen um, meint Stefan Diller. Der Reiz an den älteren Geräten ist, dass man an ziemlich vielen Sachen rumfummeln kann, ohne dass da irgendwo ein Computer einen viel Arbeit abnimmt. Man kann daran lernen, eigentlich, was die ganz wichtigen Sachen in der Elektronenmikroskopie sind. Das Elektronenmikroskopie-Museum Nürnberg will gezielt auch Schülerinnen und Schüler ansprechen. Wer hier auf Entdeckungsreise geht, sieht kleinste, sonst unsichtbare Details. Es ist schon ein Augenöffner, wenn man so abtaucht in den Mikrokosmos und man sieht eine andere Art der Ästhetik als die, die einen normalerweise umgibt. Das ist eine andere Welt. Und in der zeigt die Blattschneiderameise ihre Beißwerkzeuge. Ein Wunder der Mikrowelt.